Heute zwitscherten im Zoo nicht nur die Vögel, sondern eine ganze Menge Schüler. 50 Klassen aus Frankfurt und Offenbach trafen sich hier und stimmten an 5 verschiedenen Stationen im Zoo ihre im Musikunterricht gelernten Lieder an. Der Zoo ist ja eine Einrichtung nicht nur für Tiere, sondern vor allem für Besucher. Und wenn die Kinder hier vormittags kommen, kommen sie sehr oft mit den Lehrern, um etwas über Tiere zu lernen. Und heute kommen sie vor allem, um Lieder über Tiere zu singen. Und das finden wir eine ganz tolle Idee und deswegen unterstützen wir das sehr gerne. Die tierische Singveranstaltung namens Prima Canta ist ein Projekt der Frankfurter Crespo Foundation. Die Tiere, über die die Kinder im Unterricht singen, mal live miterleben und ihnen ein Ständchen geben zu können. Das war das Ziel der etwas anderen schulischen Veranstaltung. Prima Canta ist ein Fortbildungsprojekt für Grundschullehrende. Das haben die Crespo Foundation und die Hochschule für Musik und Darstellende Kunst schon 2008 hier in Frankfurt gestartet. Läuft seitdem 2 Jahre Fortbildung für Grundschullehrer mit dem Ziel, dass sich der Musikunterricht an Grundschulen wieder verbessert, dass jedes Kind guten Musikunterricht bekommt und somit die Freude am Singen und am Musizieren einfach für sich entdeckt. Musik als Wegbegleiter und zur Entdeckung von Fähigkeiten. Das sind die Absichten des Projekts Prima Canta. Das Singvergnügen brachte jedoch nicht nur den Kindern Abwechslung in den schulischen Alltag. Auch für die Tiere war es ein etwas außergewöhnlicher Besuchertag.